Ich hab gesagt, der gibt uns hier der neue ist. So, wir kriegen jetzt unseren Wagen vorgefahren. Gell, Schatzi? Ja. Ja. Ich hab mir eine Sonnendrille. So. Dann gehen wir den jetzt mal holen. Dennis, ich glaube, das ist hier im Stressiland. Im Stressiland? Groß. Groß, groß. Groß, groß, groß ist der Wagen. Groß! Hi! Das war so, schonmal.